Okay, servus. Es geht weiter bei Die Sims 3. Und das is erst einmal die letzte Aufnahme. Denn dann legen wir Sommerpause ein. Und zwar zwecks der Abwechslung. Dann kommt nämlich einfach was anderes. Ja, was is denn da los? Die Jenny hängt fest, hä? Und ich hab mir überlegt, wir müssen ein bisschen ausmisten, gell? Wir haben nämlich zu viel Krempel, is mir aufgefallen. Zu einem stört mich nämlich der Kasper. Ich tät nämlich sagen, wir hauen das Pferdl weiter. Das braucht keine Sau. Pass auf, Jenny. Die darf die gleich mal machen. Ja, warte mal. Ich muss meine Kopfhörer ein bissel lauter drehen. Mann, ich hör nix. Und zwar rufen wir da das Tierheim an. Auf geht's. Den Kasper hauen wir weiter. Ich mein, wir haben eh zwei Katzen und einen Vogel. Edgardo, der schläft schon wieder. Die Carla, wo is denn die? Zur Adoption freigeben. Und zwar den Kasper. Kostenlos. Ach so, Teddy meint, dafür krieg ich noch Geld. Weg damit. Jawohl. Denn ich mein, das Pferdl braucht eh keiner. Das verwahrlost da draußen. Das läuft grad den ganzen Tag durch den Garten, gell? Und keiner schaut zu. Ja, und jetzt kommt da einer. Zudem ist mir aufgefallen, Moment. Haben wir ein Auto zu viel. Das heißt, den hau ich weg. 720. Moment. Dann werd ich noch das ganze Klump fürs Pferdl weghauen. Weg das. Der braucht eh keiner mehr. Dann haben wir nämlich wieder mehr Platz. Und das Ding da steht um. Meine Schnapsmaschine. Stellen wir da her. Weg das. Moment. Um in den Live-Modus. Denn der Mikey hat sein Auto in der Hosentasche. Warte mal. Da einer. Zeig das. Was das für eine Kiste ist. Die hab ich ihm gar nicht gekauft. Die, mein ich, hat er gestohlen. Ja, und jetzt? Jetzt kommt der Schulbus. Tät ich gemeint, irgendjemand holt die Pferdl ab. Berühmter Gastauftritt. Eine Gastrolle im Stadttheater, jawohl. Das ist genau mein Ding. Wann tu ich das? Zwischen 9 und 18 Uhr. Und jetzt haben wir's 8 in der Früh. Das dauert ein bissel. Ja, pass auf. Die Jenny langweilt sich. Oh Gott, die reden schon wieder. Der Ex und die Ex. Da geh weiter, du Rindviech. Pass auf. Einhauen. Das hilft bei der Jenny. Wahrscheinlich werd mich dann der Androide umbringen. Und das in der Küche. Gleich kommt auch noch dazu. Traurig. Ich kann's ja nicht verübeln, gell? Ich mein, so wie die wird da zusammengeschlagen. Pass auf, romantisch. Ich mein, die hat die Schnauze voll. Was treibt denn der Kakadu schon? Mal aufpassen. Was ist los? Prüglerei. Ach so. Jetzt haben se den Kasper abgeholt. Ossi, Ossi, Woba was. Ajinka, Biba Zor. Begrüßung. Ja, geh weiter, Jenny. Jetzt ist sie schon wieder bei mir. Schleich di, du Luder. Ja, was hat denn er wieder? Aufladen. Sprechen beibringen. Na gut. Da ist er beschäftigt. Und der Edgardo, der geht wieder ins Bett. Da geht er hin. Der Hubertus. Ja, sag mal, muss der noch in die Schul oder? Laden-DJ. Der muss arbeiten. Allerdings erst um 4. 6 Tage bis zur Alterung. Und dann wird die junge Erwachsene. Ja, da schau her. Dann sind alle erwachsen. Sie tut essen und wo tut die Carla? Die Zeit für die Liebe. Weiterschreiben. Und wir müssen irgendwann mal, also nach der Pause, müssen wir da umbauen. Und zwar das Bad und das Schlafzimmer von der Carla. Und irgendwann vielleicht noch den Dachboden. Ja, wer schlaft denn da? Die Barbara, ach so. Meine Butlerin. Was möchte er? Den höchsten Level der Charisma-Fähigkeit erreicht. Nein, nicht zocken. Der soll doch dem Vogel was beibringen. Und dann gehen wir ins Theater, zur Gastrolle. Ja, was möchten Sie schon wieder? Jetzt muss er den Vogel haben. Schleich di. Ja, wo ist der Vogel? Ah, da fliegt er. Einen Samen finden. Ja, gut. Der soll lesen. 25 Romane schreiben. Im Moment haben wir 20. Das wird ein bisschen dauern. Und es ruckelt, oh Gott. Meine Framerate. Wer schreit da? Was? So, mal der Hubertus. Hat irgendwas zum Tun. Und jetzt kann der Vogel sprechen. Ja, da schau her. Was muss denn der Hubertus erreichen? Level 10. In der Kampfkunst und in der Athletik. Was haben wir denn da? Level 5. Das Schulprojekt. Informationen. Machen wir. Ich wollt grad sagen, er soll doch rausgehen. Er ist schon dabei. Dünner Steinblock. Ja, warte mal. Wobei, na gut, den lassen wir lieber. Nicht, dass er sich die Zähne bricht. Bisschen rumgammeln. Spenden. Was für den Vulkanschutz? Konnte vergessen. Er ist im Theater. Der Androide, pass auf. Ja, muss der arbeiten. Schon, gell? Zumindest heit noch. Dann hat er 2 Tag frei. Ja, was treibt denn sie schon? Vorm Fernseher hängen. Geschäftsmodell. Einen Werbespot aufnehmen. Mache mer. Nehmen mer gleich auf. Dann hat's wenigstens was zum Tun, gell? Daheim tut's umeinander hängen. Die faule Seniorin. Kochenfähigkeit verbessern. Haben mer denn? Haben mer denn ein Kochbuch, ha? Ein Käsesteak. Ja, was tut die jetzt? Ich glaub, die is beim Duschen. Is aber schnell gegangen. Was hab ich gekriegt? 5000 Simoleons. Geil. Für was? Ach so, sag das. Anwesenheit bestätigen. Na gut, weil mer grad draußen sind. Da geht die schon. Ich schau mich um. Ich glaub, der Mikey hätt Schauspieler werden sollen. Da mein ich, krieg ich mehr Geld. Hey, was is denn das da für eine? Margot, eine Touristin, oh Gott. Ich mein, wer heißt denn schon Margot? Geschmolzenes Metall hat die. Moment. Das is bestimmt was wert. Seit Jahren. Was hat die wert? Schön. Geil. Raus damit. Über 2000. Ah, ich seh schon. In der letzten Aufnahme werd ich noch reich. Tamara. Wahrscheinlich die Donna. Ja, was is denn das da für ein Gespenst? Die Judy Bunch. Ich glaub, die war schon mal schöner. Ja, und, Mikey? Die Polizei ins Rathaus rufen. Wie tu ich das? Pass auf. Die Polizei. Wo hab ich die? Nein. Kann ich gar nicht schön. Er sagt zu mir, die Polizei ins Rathaus rufen. Aber wie er das macht, das sagt er mir nicht. So, mal, die nächsten 5000. Heit reimen mer ganz schön ab, ha? Und der Hubertus hat eine Gehaltserhöhung gekriegt. Geil. Ja, sag mal, Mikey. Du, der da hinten. Eine San Francisco Strumpfbandnatter. Fangen mer ein. Die fangen mer und essen mer. Daraus machen mer einen Schlangenburger. Wo is das Vieh? Ja, sag emal, jetzt spielt er sich mit der Schlang. Wahrscheinlich is er glei tot. Gestorben an einer schweren Vergiftung. Ja, was is denn da los? Der Mortimer. Pass auf, Mikey. Geh ma heim.